Okay, Leit, da hab ich die Ehre beinand. Wir probieren's mit Just Cause 2. Das heißt, es gibt gnadenlose Open-World-Action, wo Explosionen und Chaos an der Tagesordnung sind. Ja, pass auf. Und wir starten doch gleich mal ein neues Spiel. Und wir spielen die ganze Sache auf gekonnter Könner. Und ab geht's. Da wären wir. Panau Islands, bestgehütetes Geheimnis Südostasiens. Das ist Agenturgebiet, oder? USA-freundlich. Nicht mehr. Deshalb sind wir hier. Tanzt da mal jemand nicht nach Uncle Sams Pfeife? Der alte Präsident wurde ermordet. Von dem neuen Präsidenten Pandak Panay, seinem Sohn. Und der geht nicht ans Telefon. Scheint ja kein besonders geselliger Typ zu sein. Stimmt. Seine Gegner haben nichts zu lachen. Sheldon wollte gerade rausfinden, was er vorhat, als er verschwand. Ja, na und? Er ist schon öfter abgetaucht. Aber nicht so. Worst-Case-Szenario: übergelaufen. Was hätte er denn davon? Keine Ahnung, Rico. Aber wenn es stimmt, musst du ihn kaltstellen. Das ist ziemlich viel verlangt, Kane. Sheldon hat mich nämlich ausgebildet. Deshalb bist du ja hier. Du weißt, wie er denkt. Das stimmt allerdings. Alle verfügbaren Daten sind auf diesen Speicherkarten. Marshall kopiert sie auf deinen PDA. Verdammt! Diese Karten sind hochbrisant. Wenn sie in falsche Hände geraten, ist zu Hause in Washington die Hölle los. Hey Baby, ja, gleich fort. Oh, diese verdammten Idioten! Da mag uns wohl jemand nicht. Panauisches Militär. Die Flak kenne ich. Haben wir ihnen verkauft. Gehen Sie da weg! Also, der Marshall ist schon mal fort. Scheiße. Ich hatte sowieso keine Munition mehr. Wart nicht auf mich! Da vorne fliegt der Marshall rum. Marshall ist tot, aber er hat immer noch deinen PDA. Und ich fliege gekonnt hinterher. Du musst ihn einholen, bevor er aufschlägt. Der tote Schütze. Also, holen du ihn. Marshall, bitte. Du kriechst bei dem Boden. Diese blöden Speicherkarten sind überall verstreut. Ein Glück, dass sie Peilsender haben. Lande außerhalb der Basis. Außerhalb der Basis, ja, pass auf, Fallschirm. Oh, Mann. Ist ein bisschen gemütlicher. Hey, die Bomben, die schießen scharf mit der Flak. Hey, da ist er. Das sind, glaub ich, die besten Aussichten zu später Stunde. Ja, pass auf, wie hab ich geheißen? Rico. Pass auf, nimm das genau, das ist wurscht. Ja gut, passt schon. So genau nimm das nicht. Dafür brennt mir der Hut. Hey, was für ein Auftritt. Ziemlich große Waffen für so eine kleine Insel. Willkommen in Panau. Also speichern tut er dort. Es gibt noch fünf Speicherkarten voller sensibler Daten. Du solltest dich beeilen, bevor sie die Einheimischen in die Finger kriegen. Chefin, warte mal. Hab ich eine Knarre? Schaut nix aus. Bei da springe. Rumkugeln kann ich nicht. Da sprinte. Nimm den Enterhaken, um in den Stützpunkt zu kommen. Mariah. Der Enterhaken auf F. Ja, pass auf. Mein bester Freund. Jawohl. Schalt die Wache aus. Du knippst die Wache aus. Da is noch e Wache, wie schaut aus? Geht drüber. Geht schon. Bei Fuß. Das Kreuz gebrochen. Lebst du noch? So, dann möcht er jetzt noch drum. Und er wollte hoch hinaus. Im Panau. Alarm! Alarm! Wir haben hier einen Eindringling. Er muss umgehend gefunden werden. Mariah, die erste Obi. Achtung! Feinde in Sicht! Hier, Feinde, braucht eine Bombe. Geht schon. Gute Arbeit. Such dir eine Waffe, Rico. Eine Waffe. Bin selber die Waffe. Wo is denn das Waffenlager? Jetzt den Koffer gehalten. Und da gibt's jetzt einen Revolver, immerhin. Ich habe eine weitere Speicherkarte erfasst. In Deckung! Hey. Baller, du, geh mal da. Hey, die Schweine sind hier. Feind gesichtet! Findet und tötet ihn! Das haben wir die Treibstofflager. Oh, die sind wir zerstört. Ich sehe ihn! Kommt her! Komm her! Get over here! Wie der Scorpion sagt das. Du, geht der mir immer da? Jawohl. Und wer schoss hier? Hier rum. Bei der Haxenbrucher. Energy? Brauch ich gar nicht. Ein Geschütz, pass auf. Es geht da rund, würd ich sagen. Jawohl. Triff ich das? Nein. Chaos stiften. Wo mal? Alter, schau schon dir. Jawohl. Alter, der Turm da. Hol da um. Wieder fort. Hey, die zwoiten Karten hab ich. Helikopter im Anflug. Setzt die Flak ein. Wie ein Helikopter, warte mal. Oh, Scheiße. Geht schon gut los. Kevin, hier oben. Mehr Helikopter? Nein. Also, du siehst schon, ein reines Krawallspiel. Noch eine Speicherkarte auf dem Klippenstützpunkt. Die Speicherkarte, da drin. Aha, dann machen wir mit der Seilbahn nochmal. Is gemütlicher. Sag mal, Mariah, wie weit is dann das? Begrüßungskomitee, schon, oder? Wir haben hier was! Schickt Verstärkung! Ja, Mann. Get over here! Depp. Der geht auch immer da. Die Kugel nemm ich mit. Was blinkt da so? Ein Rüstungsteil, also. Braucht dann später, geht zum Aufwerten. Der Sprengstoff. Maustaste 2. Und auf G kann ich meine Granaten aussuchen. Braucht der Energy? Bissel was, gell? Dollar. Dollar brauchst du. Einer der Soldaten haut mit der Speicherkarte ab, Rico. Du musst ihn aufhalten. Klink dich an der Gondel ein und katapultier dich mit dem Schirm da runter. Mit der Gondel. Wobei, ich sollt da oben mich an. Was hat der gemeint? Ich glaub, das war gedacht. Soldat, ich komme. Aber schön gemütlich, gell? Eilt ja nix. Himmel, bist du um mich, oder? Wobei. Geht's knapp aus. Es geht haargenau aus. Feind geortet! Angriff! Angriff! Mayday! Oben da! Gerät gebrochen. Bringen wir es zu Ende. Ein EMP, jawohl. Ja, der holt ein bisschen näher aus. Er hat die Speicherkarte verloren. Schnapp sie dir. Moment. Die Schubgrad, gell? Immer diese Weiber. Klink dich mit deinem Haken am Helikopter ein. Ich setz dich ab, damit du die letzte Speicherkarte sichern kannst. Kevin, warten. Da gibt's Granaten. Granatenkugel. Warte mal, da gibt's doch was. Der fix. Jetzt hat ein Rüstungsteil. So drum. Oh Baby, da bin ich schon. Ja, pass auf, sie gondelt mich um. Okay, Kleiner, festhalten. Ich flieg um das Gebäude rum. Zieh deine Waffen und räum auf dem Dach auf. Nee, Gott, net unten. Komm, ich bin fort. Oh, Scheiße. Mehrere Beschuss. Fahrzeugteil. Da fliegen die Gasflaschen rum, ja, gut, sie fix. Heiliger. Flachs, verdammt, ich muss abdrehen. Besorg dir Sprengstoff und jag sie hoch. Dann hol ich dich ab. Also, Buam, der wird ein bissel bleihaltig. Für meinen Geschmack. Wer hat die Sau da oben? Bei der hat ein Silo. Jupp, du. Ja, bei der hat die drum, das kann man abmontieren, oder? Abbauen. Pass auf. Jawohl. Noch eine, dann ist er beseitigt. Flachs, verdammt, ich muss abdrehen. Hätte ich mal schon mitbekommen. Besorg dir Sprengstoff und jag sie hoch. Dann hol ich dich ab. Bei der, wer geht raus da? Ich montier hoch. Wie gerufen. Freunde, und rund geht's. Jawohl. Alter, breit die Suppe. Wobei, das ist ein bisschen auf Abstand gehen. Mal gesünder. Alter, du hast noch ein Jahr. Jetzt ein anderer Wind. Hey, pass auf. Auf der einen Seite Revolver. Drei Waffen. Hab ich mehr? Nein. Tippen. Aha. Auf der einen Dickknarre. Da liegt zwei. Aha, ja gut, das kenn ich mich aus. Freunde, jetzt kommt der Terminator. Der rennt jetzt auf. Gut gemacht. Ich sammle dich so schnell wie möglich auf. Bleib so lange am Leben. So, bleibt am Leben. Die ballern doch runter. Verdammt noch mal, komm in die Gänge, Kane! Bin unterwegs. Mach ihnen so lange die Hölle heiß. Ja, pass auf, Mann, ist doch gut. Ja, gut. Oh, Vorsicht. Kane, mir gehen die Optionen aus. Die Gasflaschen. Keine Sorge. Setz einfach die Granaten ein. Ich bin gleich da. Du solltest dich lieber beeilen. Ist doch ein Panzer. Sonst bleibt von mir nur Hundefutter übrig. Nette Vorstellung. Aber irgendwie bezweifle ich, dass es so weit kommt. Das wird langsam nervig, Kane. Nächstes Mal bist du hier unten und ich nehme den Helikopter. Genau. Das wird nichts, Baby. Du weißt doch, Befehlskette. Los, los, verschwinde von dort. Verschwinde von dort, wohin? Oh Baby, ja, so. Ich bin zu bleihaltig. Ein explosiver Auftakt, gell? Muss zugeben. So viel zum Überraschungsmoment. Ach ja? Meinst du etwa, wir sind aufgeflogen? Du hast die Speicherkarten. Wir sind ihnen also immer noch einen Schritt voraus. Und wo führt uns dieser Schritt hin? Zum letzten Kontakt der Agentur hier auf Panau, Carl Blaine. Wer ist der Kerl? Ein Ex-Entwicklungshelfer. Heute ein spielsüchtiger Alkoholiker. Und so einem Vogel trauen wir? Nein, aber uns bleibt nichts anderes übrig. Blaine kennt diese Insel wie kein Zweiter. Und jetzt lehn dich zurück und genieß den Flug. Okay, da wären wir. Suchen wir Blaine. Bürger von Panau, ich bin es, Ihr geliebter Präsident. Ich glaub, da sin mer oben dran, wenn mer en Alkoholiker trauen. Ich habe heute die Schließung des lasterhaften und dekadenten Panau Falls Casinos angeordnet. Alle ausländischen Besucher dieser Lasterhöhle werden überprüft und anschließend abgeschoben. Wer in diesem Zusammenhang ausländischen Straftätern und unpatriotischem Abschaum Schutz gewährt, wird wegen Hochverrats vor Gericht gestellt. Wir müssen dieses Ich hab ja schon viele Müllhalden gesehen, aber das hier. Lang lebe Panau. Das ist schlimmer, als wir dachten. Wer sind Sie? Und was wollen Sie hier? Ganz ruhig, Señorita. Wir sind Freunde von Carl. Carl hat keine Freunde. Außer Ihnen, Jade Tan. Sie sind seine Freundin, oder? Ha, Sie müssen Spione sein. Spione, die mit Carl reden müssen. Da kommen Sie zu spät, Lady. Er ist im Casino. Was? In dem Casino? Klar. Das ist sein zweites Zuhause. Na toll, und gleich ist es sein Grab. Wir müssen zu ihm. Schnell. Dann steigen Sie auf. Die schießen Ihren Vogel ab, sobald sie ihn sehen. Ich muss los, aber ich behalte dich im Auge und helfe dir, wenn ich kann. Na los, Kleiner, fahren wir. Adios. Adios, Mariah. Bin ich bei der Señorita.